Ob er mein Nein, nicht gehört hat, jeder meiner Freundin hat das auch erlebt. Schlüssel in der Faust auf dem Anhauseweg, die Berührung in der S-Bahn war nicht aus Versehen. Und er sagt mir, was traust du dich so, wow, es ist okay. Alle drei Sekunden. Unregend aufs Allein und Drogen, sag mir, was weißt du davon? Keine Tropfen in mein Glas, für meine Hände ganz so rasen, sag mir, was weißt du davon? Deine Hand in meinem Arsch, ab war alles so schwarz. Und vorher gibt's Glück, Gott, es ist alles verbrannt, noch was weißt du davon? Was weißt du davon? Airports rein und Airports aus. Standort, Teffersberry, Herzquart. Guck schlecht gelaunt, kaputt's in die Top zum Ziehen. Seh'n keine Haare in die Beine und es ist der Verruf. Das Mädchen vermisst mit gerade 80. Ich tue nur am Tag, vorbei an einem schwarzen Roll. Kauf war ein Tag, im Club nicht aufgepasst. Sie war in Ruhe im Kontakt, in die vierte Stunde, Traum, warum es mit uns nicht klappt. Ich rückgepässe, verkrug, lass' kleine Fliege. Ich wollte sie reden, die Himmel von Berlin. Mach so gut drauf, nein, im zweiten Treffen, rausgekommen, haupt es einen zu erzählen. Der mir damit glaubt, auch so nur gezogen. Was es ihm gefällt, bin auch nicht die Schuld. Du gibst mich schon das selbe. Alle drei Sekunden, umdringen Nacht, allein im Dunkeln. Sag mir, was weißt du davon? Ein betrockenes Rundherz und ganz schön rasend. Sag mir, was weißt du davon? Eine Hand in der Nacht, aber hat es nur Spaß? Aber hat dich gewahrt, dass ich's wirklich verraten? Doch was möchte ich mir davon? Bitte sag, bitte sag, was weißt du davon? Bitte sag, bitte sag, was weißt du davon?